Europa, Wiege der Kultur, Hort des Friedens, Verteidiger der Menschenrechte. Schmetterlinge flattern durch ein grenzenloses Europa, Kinder tanzen Ringelreihen. Dass ich nicht lache! Alleine wie wir Waffen exportieren! Hemmungslos! In Länder, wo die Menschen verhoogern! Jedem Diktator seinen Panzer, jedem Despoten seiner Hubitze! Immer munter losgefeuert! Und die Exports-Zahlen schießen durch die Decke! Pau! Natürlich hat er recht. Und schon deshalb die Linke wählen, damit sich endlich auch die anderen ärgern.